Persönlich wird Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienische Eleganz. Persönlich. Bei Claudia Lesser. Ich habe sicher nicht alles recht gemacht im Leben. Aber eins muss ich einfach sagen: Ich bin immer nett und großzügig mit den Leuten. Und das ist auch etwas wert. Aber ich bin ein Mensch, der sehr manchmal ungeduldig. Aber im Sport, bei allem, ich wollte sofort immer Erfolg haben. Playboy bin ich nie gewesen. Ich dachte aber, Ein Womanizer, darf man Ja, so gut, sagen? okay, ja, oder aber, einer mit sehr charismatischen Ausstrahlung bei den Frauen, oder? Darf man so sagen? Es hat mir nicht unwohl getan. Ich bin gerne mit Frauen herum gewesen. Ich wäre nicht bei dir zu höckeln heute, verstehst du? Okay. Ich wäre gerne gekommen, mit dem Mann würde das natürlich nicht machen. Nein. Ja, nein, mit den Frauen habe ich es immer gut können. Frauen hast du immer Hilfe. Du kannst zu einer Frau kannst du reden, wenn es dir schlecht geht. Ein Mann lässt dir gerne zu. Mein Lebenszeugnis ist weiss. Ich habe nur einmal zweimal Frauenausweis weg gehabt. Nein, ich bin nach Holland gekommen, nach Leeuwarden, bei Groningen, gut verdient. Und dort oben war im 64 gewesen. Die holländischen Mädchen, die sind wunderschöne Frauen gewesen. Und ich bin der einzige Ausländer, hatten wir 3, 4, 5 Ausländer gehabt in Leeuwarden oben. Wir waren Monteure gewesen und wir hatten Geld gehabt. Und natürlich haben wir ein wunderschönes Leben, ja, ledig gewesen, ein wunderschönes Leben gehabt. Die oben, da haben wir also fliegen, das ist wunderschön. Wenn wir also im Damenwald war, 150 Frauen im Saal rein und etwa 50 grosse, starke Holländer mit grossen Ohren. Im Damenwald war, haben alle Eis wollen gehen. Haben alle mich wollen holen. Das Rippelland heisst Holländisch. Ich kann Holländisch braten, ich kann lecker Holländisch braten. Und dann habe ich natürlich wunderschöne Zeiten dort unten. Ich bin im In welcher Paradies Zeit du auf Erde gelandet. Im Paradies auf Erde. Und dann nach einem Jahr ist etwas passiert, ist eine Barmaid umgebracht worden von ihrem eigenen Mann. Aber der eigene Mann hat gesagt, sie fährt einem Schweizer, das bin ich gewesen. Ich habe sie gekannt von der Bar her. Aber ich habe nichts zu tun mit dem Mord. Aber sie haben mich 2 Tage eingesperrt. 64. Dezember. Mit 15'000 Schweizer Franken umgerechnet. Das ist dort sehr viel Geld, also Dollar, alles zusammen, mit Golden, alles gegangen. Und dann habe ich gewusst, jetzt entweder oder. Der Brunnen, mein Bruder, war bei der Polizei, die Kantonspolizei. Ich habe gewusst, gehe zur Polizei. Ich bin Nationalturner, ein guter Turner gewesen früher noch, die haben mich alle gekannt, vom Turnen her. Probiere es einfach einmal, eine eigene Firma zu gründen. Wenn es geht, geht's. Wenn es nicht geht, hör mal wieder auf. Und dann bin ich genau in das hineingekommen, wo es einer gebraucht hat wie ich. Mein Leben wäre ja nicht Unternehmer gewesen. Ich hätte sollen mit 20 wieder Schwarzenegger gemacht nach Amerika. Hollywood. Hätte ich auch nicht gehört. Ich habe ja 38 Filme gedreht, ich habe grosse Filme gedreht, ich habe kleine Filme gedreht, ich habe Gugus-Filme gedreht. Aber mein Leben wäre Schauspieler gewesen und nicht Unternehmer, wo du Tag und Nacht musst Sorgen haben. Ich bin nie so gewesen wie die anderen. Ich habe schon andere Schöpen angegeben, die dann mit den Vögeln-Schöpen rumgelaufen sind. Ich habe schon Geldschuhe und weisse Schuhe angelegt. Ich bin immer speziell gewesen. Ich bin nie ganz normal gewesen. Aber es war einfach auch genau die Zeit gewesen, wo es einen gebraucht hat wie mich. Ich bin mal in einem Flieger gehockt von der Kanarischen Hai. Ein Whiskeli für alle da im Flieger. Ein Whiskeli für alle da im Flieger. Das ist der Hausi. Also, was es schon sehr spannend ist, die Leute haben das sehr verstanden. Das ist einer, der hat sein Geld gemacht und trotzdem ist er bodenständig geblieben und schaut aber auch den anderen. Und ich glaube, das ist ja auch das, was du sagst, das will ich können weitergeben, dass die Leute das verstehen, auch von mir und meiner Biografie. Wir schauen natürlich, ich meine, ich habe viele Leute gesehen, die auch sehr geizig sind, reiche Leute. Und das ärgert mich immer, wenn reiche Leute geizig sind. Ich habe einfach gewusst, du musst immer sagen, ja. Es geht immer ein Türchen auf. Es war ein bisschen Glück dabei. Ohne Glück hast du kein Glück. Persönlich wurde Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienische Eleganz.